Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Division 2. Ich bin die Feldwalzen und zeig euch heut ein Battle Skill Build, dät ich mal behaupten, ja. Gut stark, macht Spaß. Ich hab's im Summit probiert, mit verschiedenen Einstellungen. Ich muss sagen, ja, haut gut nei, is en Wert für e Video. Also in dem Sinne, dät ich sagen, schauen mer's an und packen mer's. Spezialisierung Techniker. 15 % mehr Sturmgewehrschaden. 15 % mehr MP-Schaden. EMP-Granaten. 10 % mehr Fertigkeitsschaden. 12 % mehr Schaden gegen Drohnen und Robotern. Einen Fertigkeitsrang mehr. 50 % mehr Widerstand gegen Impulsgeber. Exotisches Sturmgewehr Kondensator. Durch das Treffen von Gegnern werden Stapel bis zu einem Maximum von 40 gebildet. Jeder Stapel gewährt 15 % Fertigkeitsschaden. Nach 5 Sekunden verfällt ein Stapel pro Sekunde. Für jeden Fertigkeitsrang gewinnt man 7,5 % Waffenschaden. Die Kondensator sollte das Attribut Schaden gegen ungedeckte Ziele haben. MP, der Zorn. Ist nur ein Vorschlag. Durch ihr Talent Perfekt nachtragend kann man sich selbst und den Verbündeten für 20 Sekunden 18 % Chance auf kritische Treffer und 18 % Schaden auf kritische Treffer auslösen, für Verbündete im Umkreis von 20 Meter. Natürlich sollte auch auf dieser Waffe Schaden gegen ungedeckte Ziele nicht fehlen. Die Pistole, angepasste TDI, KATH, hat als Zusatz einen Fertigkeitsrang Plus. Wenn die Waffe gezogen ist. Talent synchronisiert. Kann bei richtiger Anwendung 30 % mehr Waffenschaden, 30 % Fertigkeitenschaden geben. Maske. Ferris Gob Up. Gibt uns 10 % Sturmgewehrschaden. Einen Fertigkeitenrang, der drauf gerollt werden muss auf der Werkbank. 6 % Chance auf kritische Treffer. 12 % Schaden durch kritische Treffer. Und 12 % Schaden durch kritische Treffermod. Weste. Ceska Wyroba. Gibt uns 15 % Schaden durch kritische Treffer. 15 % Waffenschaden. 6 % Chance auf kritische Treffer. 12 % Schaden durch kritische Treffer. 12 % Schaden durch kritische Treffermod. Talent vernichtend. Kritische Treffer erhöhen den Waffenschaden für 10 Sekunden um 1 %, kann 25 Mal gestapelt werden. Heißt, gibt uns nochmal 25 % Waffenschaden bei vollem Stapel. Holster. Grupo Sombra. Gibt uns 15 % Schaden durch kritische Treffer. 15 % Waffenschaden. 6 % Chance auf kritische Treffer. 12 % Schaden durch kritische Treffer. So, jetzt kommen wir dann zum Rucksack, das ein bissel so ein Sorgenkind. Ich hab jetzt einen Alpha Summit drin mit Fertigkeitsrang, Schaden durch kritische Treffer, Chance auf kritische Treffer und ein Schaden durch kritische Treffer Mod mit dem Blutsauger-Talent. Wichtig bei der ganzen Sache ist Blutsauger-Talent und vielleicht der Fertigkeitsrang. Funktionieren würde vielleicht auch der Flüssigkeitsingenieur, wenn er rote Attribute drin hat. Hätte man dann den perfekten Blutsauger, ja, der bringt dann ein bissel mehr. Mein persönlicher Favorit wäre gewesen die Palisade Stahlwerke, aber eben auch in Rot. Chance durch kritische Treffer, Schaden durch kritische Treffer und den Schaden durch kritische Treffer Mod mit dem Blutsauger. Das wär mein Favorit. Nur leider hab ich das Ding absolut nicht gefarmt bekommen und hab das dann eben mit Alpha Summit gespielt. Was beim Alpha Summit halt lustig ist, wenn man die Striker-Drohne mit der Heilerdrohne wechselt, dann hat man automatisch 20 % mehr Fertigkeitsheilung. Kann unter Umständen doch auch lustig sein. Ich hab's nicht probiert, ich hab nur mit Striker-Drohne und Geschütz gespielt. Und ja, aber wie gesagt, wenn man die Heilerdrohne hernimmt, ist man ein bissel stabiler und die bringt dann auch einiges, weil man eben auf Rang 5, sprich Rang 6 von den Fertigkeiten her spielt. Als Handschuhe haben wir dann die improvisierten Handschuhe, die müssen wir an der Werkbank craften, die kann man sich so nicht farmen, die muss man bauen. Auch wieder mit Schaden durch kritische Treffer, Chance auf kritische Treffer und Schaden durch kritische Treffer Mod und einem Fertigkeitsrang. Ja, viel Spaß beim Bauen, das kann eine Zeitl dauern. Knieschoner. Benannte Version von Overlord Armaments, Gebet des Fuchses. 10 % Gewehrschaden, der bei diesem Build aber nicht relevant ist. Einen Fertigkeitenrang, der draufgerollt werden muss auf der Werkbank. 8 % Schaden gegen ungedeckte Ziele. 12 % Schaden durch kritische Treffer. Ja, spielen dann mal das Ganze mit Geschütz. Das ist auf Rang 5. Lebensenergie 4 Millionen, ja, 100 % Schaden mehr, 350 % Lebensenergie mehr. Und die Mods schauen, dass man halt Schaden, Wirkzeit, irgendwie sowas reinbringt. Dann spielen wir's noch mit der Striker, boah, schwierig. Striker-Drohne, so, da auch wieder schauen, Schaden, Lebensenergie, Wirkzeit, es ist gut. Ich hab da nicht die besten Mods und drum kann ich das auch nicht so genau sagen. So, jetzt zu den Werten. Da kommen wir auf 58 % Chance durch kritische Treffer, 207 % Schaden durch kritische Treffer. Dann haben wir Kopfschussschaden 75%, Nachladen 1,8 Sekunden, ja. Kann man alles noch ein bissel wenig so durchschauen. Was noch interessant ist, 95,5 % Schadensbonus auf alle Waffen. Ich glaub, das kann man da noch so lassen. Durch den Blutsauger kriegt man Bonus-Rüstung noch bei jeder Tötung retour. Wie gesagt, die blaue, keine Reparatur, sondern Bonusrüstung. Und ja, das, glaub ich, war alles, was so interessant ist. Ja, jetzt hab ich euch noch mal das ganze Build für einen Screenshot da lassen. Ich hoff, euch hat das Video diesmal gefallen. Bleibt noch ein wenig dran. Es kommt noch ein bissel Gameplay vom Summit. Da schneid ich die besten Sequenzen zusammen. Könnt euch noch ein wenig amüsieren. Und man sieht sich beim nächsten Mal. Also, Servus, pfiat euch und packt es. Im Erdgeschoss beginnt das Spiel. Schüsse fliegen, alles ist still. Ein Schatten gleitet durch Rauch und Trümmer. Ein Soldat, ein Ziel, die Hände werden schlimmer. Die Hyenas jagen auf Droge und Wahnsinn. Panzert und stark, ihre Augen sind blind. Er zieht durch die Schatten, keine Zeit zum Ruhen. Nur nach oben, keine Pause, nichts zu tun. Hunderte Stockwerke bis zum Himmel. Ein Sturm aus Blut und kaltem Stahl. Von Hyenas und Strikers umzingelt. Doch ich kämpfe mich weiter, es ist meine Wahl. 100 Stockwerke, mein Weg nach oben. Feuer in meinen Adern, ich kann nicht stoppen. Jeder Schritt ein Sprung ins Licht. Kein Zurück, ich brech nicht. Rickers kommen mit dem Teufel im Blick, mit Sturmgewehren gezielt auf den Sieg. Doch ich tanze durch Kugeln, durch Rauch und Flammen. Ein Herz aus Stein und ich kann es verdammen. Outcasts brennen alles nieder, jedes Stück. Flammen, die tanzen, heißer als Glück. Aber ich spüre nur den Kampf in mir, meine Haut, mein Herz, mein inneres Tier. Hunderte Stockwerke bis zum Himmel. Ein Sturm aus Blut und kaltem Stahl. Von Hyenas und Strikers umzingelt. Doch ich kämpfe mich weiter, es ist meine Wahl. 100 Stockwerke, mein Weg nach oben. Feuer in meinen Adern, ich kann nicht stoppen. Jeder Schritt ein Sprung ins Licht. Kein Zurück, ich brech nicht. Rickers kommen mit dem Teufel im Blick, mit Sturmgewehren gezielt auf den Sieg. Doch ich tanze durch Kugeln, durch Rauch und Flammen. Ein Herz aus Stein und ich kann es verdammen. Outcasts brennen alles nieder, jedes Stück. Flammen, die tanzen, heißer als Glück. Aber ich spüre nur den Kampf in mir. Meine Haut, mein Herz, mein inneres Tier. Hunderte Stockwerke bis zum Himmel. Ein Sturm aus Blut und kaltem Stahl. Von Hyenas und Strikers umzingelt. Doch ich kämpfe mich weiter, es ist meine Wahl. 100 Stockwerke, mein Weg nach oben. Feuer in meinen Adern, ich kann nicht stoppen. Jeder Schritt ein Sprung ins Licht. Kein Zurück, ich brech nicht. Kein Zurück, ich brech nicht. Stockwerk 50, mein Atem schwer. Kein Licht, nur Dunkelheit, nichts mehr. Doch in meinem Kopf, da schreit eine Stimme: Weiter, immer weiter, mein Wille brennt so schlimm. Schmerzen zerren, Munitionsmangel tief, aber ich bin noch hier, mein Geist bleibt schief. Ich bin ein Soldat, ein Krieger, ein Geist, und ich kämpfe, bis das letzte Licht zerreißt. Black Tusk kommen mit Technik und Stahl, stürzen nach Brunnen, doch ich höre ihren Schall. unsichtbaren Schatten, tödlich und kalt. Aber ich bin schneller, meine Nerven aus Asphalt. Abtrünnige Agenten, sie rufen meinen Namen, doch ich bleibe stark in meiner Flamme. Verführungen überall, doch ich halte den Kurs. Kein Verrat in meinem Blut, das ist mein Schwur. Die Luft wird dünner, die Zeit wird knapp. Doch ich bin noch hier, ich gebe nicht ab. 100 Stockwerke, das Ende naht. Ein letzter Schritt, ein letzter Pfad. Hunderte Stockwerke bis zum Himmel. Ein Sturm aus Blut und kaltem Stahl. Von Hyenas und Rikers umzingelt. Doch ich kämpfe mich weiter, es ist meine Wahl. 100 Stockwerke, mein Weg nach oben. Feuer in meinen Adern, ich kann nicht stoppen. Jeder Schritt ein Sprung ins Licht. Kein Zurück, ich brech nicht. Kein Zurück, ich brech nicht. Oh, oh. 100 Stockwerke, die Jäger warten. Stille Söldner, die Augen wie Harpunen. Doch ich bin bereit, mein Herz ist klar. Ich bin der Sturm, ich bin die Gefahr. Mit jedem Schlag, mit jedem Schrei brech ich durch, werde endlich frei. 100 Stockwerke bis zum Himmel, mein Geist ungebrochen, meine Seele wild. Oh, oh. In den Ruinen von New York, wo das Echo der Schreie hallt, ein Krieger wandert, vom Dunkel gezeichnet, mit der Seele, die vergillt. Die Lichter blitzen noch nicht für ihn, der Wahnsinn frisst die Nacht. Mit jeder Gasse, die er durchschreitet, wächst die Angst, die ihm lacht. Er ist der Schatten, der niemals weicht, unverwundbar in der Dunkelheit. Mit Hightech und einer blutigen Klinge zerschmettert er die letzte Hoffnung. Durch die Haare in den Wahnsinn, sein Herz schlägt kalt und leer. Ein Soldat in der Einsamkeit, verloren in einem endlosen Krieg. Fanatiker schreien, die Welt zerfällt, die Luft erfüllt von Hass und Gier. Er trägt die Last von all den Toten, in seinen Augen nur das Tier. Die Erinnerungen, sie nagen an ihm, wie Schatten, die nicht weichen. Der Kampf um die Seele, ein ständiger Krieg, ewige Nacht, die ihn erreicht. Er ist der Schatten, der niemals weicht, unverwundbar in der Dunkelheit. Mit Hightech und einer blutigen Klinge zerschmettert er die letzte Hoffnung. Durch die Haare in den Wahnsinn, sein Herz schlägt kalt und leer. Ein Soldat in der Einsamkeit, verloren in einem endlosen Krieg. Die Zeit zerbricht, der letzte Natürlich bessere Sachen. Das liegt einfach am Glück. Also. Ui, Exo. Die Schreie der Nacht, für die, Gut. die er liebt, doch nie mehr sieht. Rucksack-Exo. Er ist der Schatten, der niemals weicht, unverwundbar in der Dunkelheit. Mit Hightech und Zum Nachschauen. zerschmettert er die letzte Hoffnung. Liegt noch da rum. Durch die Haare in den Wahnsinn, sein Herz schlägt kalt und leer. Ein Soldat in der Einsamkeit, verloren in einem Ja, jetzt hab ich volle Stacks mit meinem anderen, mit dem improvisierten Handschuh, da komm ich über 600. Im anderen schaffe ich nur 500. Allerdings der Schaden auf Rüstung ist natürlich höher, ist logisch, ne? Aber durch das, dass der so hohe Schadenszahlen hat bei Chance oder Schaden durch kritische Treffer, gleicht das brutal aus. Der Schaden gleicht sich aus. Wenn man da was trifft. Ach, die hat ja eigentlich auch Zielfernrohr, oder? Ja. Geht schon leichter. So, was haben wir jetzt gekriegt Schönes? Einen Ninja. Der letzte Schrei, ein Kämpfer, der in die Leere zieht. Ja, bald. Die Schreie der Bist du auf Rucksack oder was? Oder? Ja, hätte ich nicht gemacht. Na, warte mal, was für ein Expert. Ich hätte.